Bevor Mustafa Sandal zum ersten Mal selbst ins Studio gegangen ist, hat er jahrelang Hits für andere Sänger geschrieben und produziert. Mit Gentleman und Isyan K. hält er sich auf der 10. In Amerika, da demonstrieren Christen gegen Konzerte von Nelly, weil sie sie für jugendgefährdend halten. Hier fällt er mit Over and Over von der 8 auf die 9. In Zukunft will Jennifer Lopez ihr Privatleben geheim halten, damit die Leute sie wieder als Sängerin wahrnehmen und nicht nur als Klatschspalten-Ikone. Mit Get Right klettert sie von der 7 auf die 8. Und wenn ein Lied mein einen neuen Text, den notiert Xavier Naidoo oft erst Tage, nachdem er ihm eingefallen ist, um sein Gedächtnis zu testen. Die Söhne Mannheims fallen mit Und wenn ein Lied von der 5 auf die 7. Wenn K-Maro mal entspannen möchte, dann legt er überraschenderweise keinen Soul auf, sondern uralten Mississippi Blues. Jawohl, mit Farm Like You hält er sich auf der 6. Statt bei den Chips einzusteigen, wäre Kevin beinahe Fußballprofi geworden. Mit seiner Band und Chips in Black fällt er von der 2 auf die 5. Fans, aufgepasst, diese Woche erscheint Yvonne Katterfelds neues Album. Und mit Glaub an mich fällt sie von der 3 auf die 4. Fettes Brot schleichen weiter auf die Pole Position zu. Diese Woche geht Emanuela von der 4 auf die 3. Der Schnappi Longplayer rangiert schon in der ersten Verkaufswoche ganz oben in den Charts. Dafür muss Schnappi in den Singlecharts den Spitzenplatz wieder räumen. Es geht von der 1 auf die 2. Wir sind zurück mit einer echten Volksheldin. Die Frau, die uns nach 10 Wochen Schnappi erlöst hat. Was wären wir ohne Nena? Und vor allem, was wären wir ohne Verliebt in Berlin, der neuen Telenovela auf Sat.1. Die Serie, die schon vor dem Start für Rekordquoten gesorgt hat. Der dazugehörige Trailer lief nämlich geschätzte 460 Mal am Tag. Völlig überraschend schafft es jetzt auch der Titelsong diese Woche nach oben. Nena und Liebe ist von der 0 auf die 1. Das war's für heute von unserer kleinen Charts-Telenovela, den Top 100, und wir sehen uns hoffentlich das nächste Mal. Tschüss.